Und zwar wieder da umme, wo mer grad vorher drin waren. Also da, wo das Tor war. Irgendeiner hat uns im Visier. Nur ich bin mir noch nicht sicher, wer. Da oben irgendwo. Irgendwo da oben. Unsere Weste ist schon wieder weg. Wo hat er sich nur versteckt? Also es ist schon mit den Treffen ist es schon unglaublich, was die einstecken. Oder was das abzieht. Denn wir brauchen, alle paar Minuten brauchen wir wieder ein Medikit oder sowas. Da war der Heckenschütze. Räuchert ihn aus. Sind da mehrere? Ja, es ist still. Hast du was gesehen? Wer ist da? Ja, wer da ist? Hier ist Jack Carver und der möchte da rein. Oh, jetzt weggert. Jetzt aber weggert. Wie gefällt dir das? Was haben Sie denn diesmal angestellt? Wo hat er sich nur versteckt? Also, offen is und wir können rein. Und da ist wieder so ein verdammter Hubschrauber. Keine Bewegung. Friss Blei! Nimm das! Ach, wir sind schon fast tot schon wieder. Der Hubschrauber ist weg. Wo kommen denn die alle her? Du bist am Ende! Wollt ihr mich alle verscheißern? Waren die alle da oben? Da haben wir aber ein Schwein gehabt. Und jetzt brauchen wir dringend irgendwas zur Heilung. Am besten schon mal anfangen. Medikit vielleicht? Ach, wir müssen da oben. Da gehen wir aber gleich oben. Wir suchen uns noch Medikit. Verschwind! Ja, wie's ausschaut, kein Medikit da. Das ist natürlich überhaupt nicht gut. Wer weiß, was uns alles da unten erwartet. Da haben wir noch einen Sniper. Ja, heftig. Gehen wir einfach mal so runter. Ich denk mal, dass ma unten aa was finden werden. Muni? Mag er net. Hören Sie, ich habe die gesicherten Datenkanäle gehackt. Anscheinend bringen sie Valerie zu einem Helikopter. Oh Mann. Man bringt sie bestimmt nach Pagao oder Yakutan. Um zum Landeplatz zu gelangen, müssen Sie den Bunker durchqueren. Man wird Sie aber vermutlich bereits erwarten. Ich hab so schlechte Laune, dass es mir egal ist, ob die mich erwarten oder nicht. Und wie haben wir Medikit gekriegt? Zumindest haben wir volle Energie. Naja, is aa was. Also jetzt sind wir in dem Bunker herinnert. Und wir werden erwartet. Aber wir haben schlechte Laune. Und dafür müssen wir die Söldner herhalten. War da nicht was? Wir nehmen mal die Knarre. Die hat nämlich eine schnellere Schussfrequenz. Das war bestimmt nicht die Aufregung wert. Bestimmt nicht. Hast du was gesehen? Was zur Hölle? Was ist denn hier los? Nix ist los. Ist alles okay? Oh, hoch das Bein. Und die Sau hat uns noch getroffen. Gut, aber sie sind erledigt. Oh, da haben wir andere Waffen. Ein Schrotgewehr. Ja, halt, jetzt haben wir schon wieder. Jetzt muss ich schauen, halt, J ist da. Ich glaub, Schrotflinten ist nie verkehrt. Uffi oder obi? Gehen wir erst einmal uffi. Oh Gott, oh Gott, ich hoffe, die brechen nicht durch. Keine Sorge, Doc, wir haben jede Menge Wachtposten. Sie sind hier absolut sicher. Wir müssen dieses Versuchsobjekt ruhig stellen. Ich brauche 7 Kubik Synthmorph. Okay, da ist ein Wissenschaftler. Und scheinbar ein Wachposten. Was treiben denn die da? Was zur Hölle? Du kannst dich nicht verstecken! Ach so, der Wissenschaftler, der macht da Jagd auf uns. Okay. Oha, was ist denn das da? Grüß Gott. Haben wir denn noch mehr? Ich hör die Viecher. Sind die da irgendwo? Ich hoff doch, der ist nicht da drinnen in dem Luftschacht. Oh oh. Yeah, die haben wir mit Blei vollgepumpt. Medikit brauchen wir aber nicht. Wir könnten Muni brauchen für die Schrotflinten. Die ist nämlich gar nicht mal so schlecht. Was ist denn hier los? Dich nehme ich Stück für Stück auseinander. Hey, wer ist da? Ohoho, uns hat's schon wieder erwischt. Wir holen das Medikit gleich. Also die Viecher sind brandgefährlich. Wo steckt der Kerl? Wo bist du? Ich bin gar nicht da. Er ist es! Da hinten liegt auch schon einer. Du bist so. Hoppala. Räuchert ihn aus! Wie ausräuchern? Haben wir Verfolger? Zwei Kugeln noch. Für die Schrotflinten. Was war das? Schnappt ihn euch! Au! Ich sehe dich! Du gehörst mir! Jetzt haben wir gscheit abgekriegt. Aha, gut. Ich hab hier eine Kugel! Extra für dich! Ja, war nicht. Explodiert das? Also, da hinten müssen wir aufpassen. Bleib wachsam. Da stehen sie nämlich gleich hinter der Tür. Du gehörst mir! Hey, du! Wer ist da? Ich bin's. Geh mir einer. Wo hat er sich nur versteckt? Komm schon! Geht da über die Treppen runter? Na, das hätt ich schon gemeint. Hey! Ich weiß, wo du bist. Gut, da drum steht einer. Wir haben einen Raketenwerfer. Na, wo ist denn der jetzt hin? Ach so, das ist natürlich praktisch. Schnell um mich. Und die Granaten hat nicht viel ausgerichtet. Ach, da schau her. Da sind sie eingesperrt. Au! Spinnt der? Das ist doch ein Witz. Jetzt haben wir uns die tatsächlich Verdammt, er ist weg. kaputt gehaut. Hallo? Lad noch. Da kommt noch einer. Also, da bleiben wir lieber weiter weg, gell? Und den Hebel da, den betätige ich ganz bestimmt nicht. So, das warst du. So, und das war dei Strafe. Aber das Ding da is doch viel größer als die, oder? Zumindest schaut's größer aus. Nimm das! Dich mach ich alle! Da drin geht's richtig, richtig ab. Du bist am Ende! Okay. Warten wir erst mal wieder sicher. Am besten. Und ein Medikit. Das war schon wieder unsere Westen. So, beim nächsten Speicherpunkt werden wir eine Pause einlegen. Mal schauen, wo der is. So, also bevor wir da reingehen, machen wir da Pause. Genau. Also bis dann.